Yeshiva World. Du redt mir von der Gebra Hatzolah von Williamsburg. Ja, wir sind in Greit auf dem Sturm. Alle in der 8 Ambulanzen haben Chains mit started tires. Gidsdem haben wir SUVs gedei leichter zu machen, zu trugen die Menschen in die Spitäle. Mit beit dem Klau, aber soll nicht herausnehmen die Cars, von mir darf man es nicht stoppen auf an Emergencies. Sie verstellt die Gassen und wir können nicht noch dem durchfuhren. Von Nicht-Emergencies soll man riefen 718-534-5050. Von Nicht-Emergencies, das meint any question was man hat, soll man riefen 718-534-5050. Für Emergencies soll man riefen die gehörige Nummer. A gute Nacht in der Eibische soll uns alle hieten.